Hallo, hallo! Genau, es beginnt jetzt gleich. Hallo, wir freuen uns, wenn alle mitmachen kommen. Nur alle können mitmachen. Hallo, bitte kommen. Man kann zuschauen, aber auch mitmachen. Meine Mama. Mitmachen, ja, ist klar. Annegret, komm! Nee. Komm dann jetzt, alle mitstehen. Alle bereit? Mitmachen bitte. Hallo! Es geht los, alle wollen mit Eiko, ne? Eiko, manche haben das gut schon gemacht. Ich bin gespannt, ob ihr das euch alle aufhört. Hallo, let's play hier. Uhrzeit, wer ist dabei? Die Rollstuhl, bitte, hallo. Wir alle zum Mitmachen. Hallo, es geht jetzt los. Seid ihr dabei? Bitte kommen. Johanna, ich kann doch nicht.
Those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Let me castles way up high. Just the two of us. You look for love, time for tears. Wasted water somewhere, and it'll make no flowers grow. But things might come to us and wait. Not for those who wait to wait. We gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Two of us, building little castles in the sky. Just the two of us, you and I. On the window down the hall, and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes, and I see the morning sun, I wanna be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles way up high. Just the two of us, you and
Vielen Dank. Das war erst unser Song. Wir sind Eat More Fish und wir freuen uns total, heute hier zu sein. Wir wollen Spaß haben. Ja. Ihr auch? Ja, dafür sind wir da. Wir wollen einfach Spaß haben. Tanzt gerne, singt gerne mit, klatscht gerne mit und ja, let's just have some fun. Are you ready, guys? All right. The thrill is gone. The thrill is gone away. The thrill is gone, baby. The thrill is gone away. You know you've done me wrong. You'll be sorry someday. The thrill is gone. It's gone away from me. The thrill is gone, baby.
Schön, euch hier vorne zu sehen. Schön, dass ihr dabei seid. Schön, dass ihr euch zu unserer Musik bewegt und tanzt. Das macht uns an. Ja. Nächstes Stück für euch. Eine Nummer, die wir von Nils Landgren übernommen haben, für heute mal ausgeliehen haben. Nennt sich Freak You.
Vielen, vielen Dank. Leon, du fällst sie gleich gegenüber, ne? Vorsichtig. Er muss aber auch aufpassen wegen den Leuten. Ja, er muss beides aufpassen. Das ist auch mit auf dem Video. Das kommt alles. Das kommt alles drauf, auch was du gerade gemacht hast. Also hier so längst. Jan und Stefan an den Gebläse. Aber ich bin mal am Warten, bis wir drauf sind. Wir wollen das nur hören und sehen das nicht geil, dass wir nur Spaß haben. Ja. Das kann man jetzt nicht. Seid das von euch will. Seid das von euch will. Ich will meinen neuen Ich drehe gleich die Kamera mal zu dir. Kann ich machen. Ja, aber meins ist der bereit. Gemobbt. Und das tagtäglich auch auf der Arbeit. Das ist so schrecklich. Aber wir haben geil. Noch nichts drin. Das Telefon ein Kleinkind. Mutter konnte nicht aufpassen.
nicht unter, also ich mache das unter einen Firmennamen, Elbe Werkstätten. Ne? Von daher. Mike, kannst du Stefan an den Drums am Monitor ein bisschen anheben? Nee, können wir nicht anheben, sorry. Stefan an den Drums ein bisschen lauter in diesem Monitor. Bitte, danke. Das ist übrigens Mike, der führt uns hier durch die Veranstaltung und ohne ihn sind wir ehrlich gesagt lost. Wenn meine Frau nicht eingeladen wäre, dann hätte ich davon jetzt auch noch. Weil mit Technik kennen wir uns überhaupt nicht, oder? Bis auf Martin. Also die Technik kenne ich mich auch nicht aus. Ja, wie keiner mit Technik. Total Respektiert aber trotzdem. Der ist auf dem Festival, der Arsch. Da guck. Ja. Naja, das ist mein YouTube-Kollege. Wegen der Arbeitskollegen, die laufen auf YouTube.
until you use me up. Vielen Dank! Der nächste Song ist einer meiner Lieblingssongs. Ich werde das heute noch öfter sagen, aber das ist wirklich einer meiner Lieblingssongs. Und auch von einer meiner Lieblingsband. Auch noch. Genau, die Band heißt Incognito. Und in diesem Song geht es um, ja, das geht so an die Politiker, die immer so die Entscheidung für uns treffen, aber nie so richtig wissen, wie es uns eigentlich hier in der Basis manchmal geht. Und ja, darum geht dieser Song. Hey Leute, kommt mal von eurem hohen Ross da runter, guckt euch mal an, wie die reale Welt aussieht und habt einfach mal Liebe, oder? Love it. Get into my groove.
wieder Luftballon. Nicht wirklich. Nicht wirklich. Was meinst du, wie viele da Leute durchlaufen? Aber das ist normal in einem Konzert, der öffentlich ist. Wir spielen Sold Out Tempo 112, ne? Alles klar. Könnt ihr schon mal drauf einstellen?
Achso, wir machen auch nicht weiter jetzt, ne? Wir haben einen kurzen Moment Pause, weil wir spielen jetzt ein Instrumental. Eine richtige Pause. Das Instrumental habt ihr bestimmt 1000-mal im Radio gehört. Ja auch, deswegen mögen wir es so gerne. Eis, hebt die Stücke auf. Hebt die Stücke auf. Pick up speed.
kurze Pause für uns alle und dann geht's weiter mit Eat More Fish. Auf der Eat More Fish Bühne bei den Werkstätten. Packt auf eine Tür. Ich bin noch, daran musst du dich gewöhnen. Alles gut.